Alrighty dann, liebe Leute, und damit herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Shakes and Fidget. Oder auch nicht ganz so Shakes and Fidget, aber wiederum doch Shakes and Fidget. Denn gestern hatten wir einen Livestream seit Ewigkeiten und es hatte sehr viel Spaß gemacht. So ein bisschen kurz vor dem Elevator, der kommt, wollte ich mal auf den Servern wieder ein bisschen Level pushen, wo auch in den letzten Tagen nicht so viel passiert ist. Auf EU3 haben wir das gemacht. Da ging ungefähr 10 Level. Dann haben wir das auf Server 7.de gemacht, Elevator-Projekt von 380 auf fast 400. Und auf S41 geht noch ein bisschen was zu tun und auch auf EU1 kann man noch minimal was tun. Da habe ich zwar auch 1,5 Level gemacht, aber währenddessen gab es einen Raid vom lieben... Hier ist er! Nee, Tuny Ghost heißt er nicht, denn er heißt Tuny. Nochmal vielen Dank an der Stelle. Und da ist mir auch direkt eingefallen, dass ich sein Video noch unmittelbar vorher gesehen habe, als ich von der Arbeit nach Hause gelaufen bin. Und er hat da ein paar Dinge erwähnt, die ich echt nice fand. Darüber würde ich gerne kurz sprechen mit euch. Vorher aber, EU4 wird ja auch angekündigt. Und nächste Woche Freitag startet der Server. Ab Montag gibt es Free Registration Possibility as usual. Und ja, ich werde an diesem Tag auch ein Video zu EU4 hochladen. Da werde ich euch genauer erklären, was ich nochmal vorhabe auf dem Server in der aktiven Spielweise. Und passiv wird das der Startzustand für einen neuen Server Players to Watch. Ja, das heißt, am Montag, falls ihr irgendwie Bock hättet, auf EU4 Players to Watch mitzumachen, solltet ihr am Montag das Video auf jeden Fall sehen oder spätestens, denn dort werdet ihr euch bewerben können. Solltet ihr auf jeden Fall einschalten, würde mich freuen. Und ja, dann schauen wir mal. Also, worüber möchte ich denn reden in dem Video von Tuny? Falls ihr es nicht gesehen habt, es ist unten verlinkt. Ich gehe davon aus, dass ihr es gesehen habt. Ja, wichtig ist. Und ich denke, diejenigen, die halt schon ihn länger verfolgen, die wussten das. Die haben da sicherlich in den Streams drüber schon gesprochen bei ihm. Er hat ganz klar, also wenn ich schon mal in Shakes and Fidget positiven Neid verspürt habe. Also Neid, aber weil ich etwas cool finde. Sind Sie etwa flau im Magen oder nervös? Hält mich über Kopf und Kragen, ey. Verlier den Namen. Tuny, was machst du mit mir? Was für ein wirres Gerät. So imponiert hat an dem Video. Schaut es euch gerne an, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Der Link ist unten drin. Ist seine authentische Darstellung darüber, was ihn so in Shakes and Fidget eigentlich motiviert, was er am meisten schätzt. Es ging zwar auch natürlich um das Sponsoring, da hat er sich auch ein bisschen erklärt, seine Sicht erklärt, auch Positionen vertreten für alle Content Creators, was gut ist, aber das, was mich am meisten fasziniert hat, ist wirklich das Thema, was er über die Gilden gesprochen hat, über seine Erfahrungen, dass das schon immer für ihn sehr, sehr wichtig war, zu versuchen, jetzt nicht nur eine Gilde, die halt irgendwelche Top-Plätze erreicht, sondern wirklich eine Gemeinschaft aufzubauen, die sich halt serverübergreifend hält im Prinzip. Und er hat ja bestens gezeigt, dass das funktioniert. Ich weiß noch immer, wie ich früher das so ein bisschen mitbekommen habe durch seine Streams, aber auch durch W53 in der Players to Watch. Da waren ja viele Spieler von der 2. Legion vertreten und parallel dazu kam dann der Tuny auf, eben mit seinem Gildenprojekt und die ja auch in Konkurrenz ein bisschen zueinander stehen, aber trotzdem irgendwo auch positiv sind. Also da gab es keine Feindschaft darunter. Da wurde zusammengehalten mit anderen Problemen, die damals im Elevator waren. Da habe ich aufgrund der 2. Legion auch erfahren, dass das sehr gut funktioniert hat. Das heißt, was der Tuny da aufgebaut hat und was man in seinen Streams sieht, ist einfach so ein fester, großer Kern, freundlich, alle gut miteinander gestimmt. Man sieht das an seinen Zahlen auf Twitch, aber vor allen Dingen auf YouTube, was mich mega imponiert, was er dort erreicht hat. Und das ist echt, ich will nicht sagen einmalig, aber das ist wirklich ein sehr gutes Beispiel dazu, wie eben auch ein Content Creator arbeiten kann. Und warum mich das so fasziniert ist, tatsächlich, als ich seine Worte gehört habe, habe ich mich daran erinnert, dass ich nach wie vor, auch wenn ich nicht permanent davon rede, ich habe es früher in einigen Let's Plays sicherlich erwähnt, aber was ich immer noch, worauf ich sehr stolz zurückblicke, ist, dass ich auf Server S23 Deutschland auch eine ganze Zeit eine Gilde selber geführt habe
Das war zwischen 2013 und 2015 auf Server 23. Als der Server schon ein paar Tage alt war, hatten wir dann eine Stammtischgilde gegründet. Oder ich. Einfach nur, weil ich halt den Shakes and Fidget Stammtisch, den wir damals auf YouTube gemacht haben, mit Nick No Kommando, einigen kleineren Let's Playern, wo mitunter dann aber auch zum Beispiel ein Zuschauer-LP, ein Terranigma, ein Gorgos oder auch vor allen Dingen Spiele drin einmal dabei waren, wollte ich nur promoten. Dann sind so nach und nach ein paar Spieler gekommen und da irgendwann hatten wir eine Gilde zu 50 Leuten, hatten eine Gewinngilde. Wir hatten natürlich kein Discord, aber wir hatten Statistiken, wir hatten einen aktiven Gildenchat. Alles wurde zusammen gefeiert. Das Ganze ging sogar so weit, dass man dennoch dann in den Top 10 war, fast sogar in die Top 5 gekommen ist. Und das für über eine längere Zeit. Das war richtig, richtig nice und hat sehr, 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 sehr viel Spaß gemacht. Nur habe ich dann trotzdem in dem Moment dann nicht geschafft, diesen Kern so festzuhalten, dass man eben auch Verluste verkraften konnte. Und das damals ist auf S23 das so ein bisschen daran zerbrochen, weil ich erstens auf einem anderen Server zu viel Geld rein investiert habe, um competitive mitzuspielen. Und dann wiederum auf Server 23 auch ein paar gerade wichtigere Leute dann aufgehört haben oder, also nicht deshalb, aber parallel dazu aufgehört haben oder vielleicht auch doch nochmal eine andere Gilde gegangen sind und dann hat man irgendwie nicht mehr dieses gleiche Level halten können. Vielleicht habe ich auch dann zu wenig Zeit damals investiert, um eben das Ganze so ein bisschen aufzufangen, trotz Wing-Gilde. Ja, irgendwann hat sich das dann halt leider verlaufen und das ist halt eigentlich sehr, sehr schade. Ich habe zwar auch gemerkt, dass ich einfach keine Zeit habe für einen Gildenleiter. Seitdem vertrete ich auch diese Meinung und die ist jetzt mehr als denn je gültig. Aber dennoch blicke ich eben sehr stolz darauf zurück und sehe halt, wie gut es laufen konnte, wenn man eben diese Passion mit dabei hat, wenn man das Herzblut reinsteckt, wenn man auch die Zeit hat, aber auch nutzt. Ja, es ist ja nicht nur so, dass man Zeit braucht, soll sie auch nutzen und das ist ganz klar. Jeder hat Gründe für das, was er macht oder für das, was er nicht macht. Ich habe meine Gründe, muss nicht immer wieder drüber reden, was das für Gründe sind, dass ich eben nicht die Zeit habe und ich bin jemand, der wirklich gerne neue Server spielt. Gerade ein Serverstart liegt mir. Auch da kommt ja bei mir das Thema Sponsoring. Tuni hat es ja anders erklärt, ne, dass man eher eben dieses Ziel gar nicht erreichen könnte ohne dem Sponsoring, weil er da gar nicht so viele Server spielen konnte und das ist ja ein bisschen dazugehört, auch Pilze zu investieren. Bei mir ist es ja ebenfalls, ich spiele halt gerne wirklich dieses Gameplay immer wieder nach, auch wenn es teilweise das gleiche ist. Ich versuche trotzdem, mich permanent irgendwo auch immer weiterzuentwickeln, Sachen zu lernen, umzusetzen, auch zu vermitteln und gleichzeitig versuche ich aber auch zum Beispiel dann andere Gilden zu unterstützen, indem man einfach dann mit einem hohen Level dann auch in eine kleine Gilde geht, dort ein paar Raids macht, das habe ich schon gemacht oder eben auch durch andere Projekte und letztendlich investiere ich dafür sogar noch mehr Pilze in Shakes and Fidget, die ich gar nicht investiert hätte, weil ich ohne dem Sponsoring gar nicht den Server angefangen hätte. Ja? Also das heißt, bei mir ist dieser persönliche Investment trotz Sponsoring größer, um das Ganze aufzufangen. Das ist meine Art, eben dann den Content zu bilden. Und das ist eine ganz andere Herangehensweise eben als bei Tuni. Und das Schöne ist, jeder kann es so frei gestalten. Und es ist wunderbar, dass es jeder so machen kann. Und das ist ja auch das Schöne gerade an der Zeit in dieser Shakes and Fidget Community, gerade in Deutsch, die sich da jetzt immer mehr aufbaut, dass jeder auch das machen kann und kein anderer Content Creator hat eigentlich negative Vibes dazu, weil es trägt zum Erfolg für alle bei. Ja. Aber wie gesagt, was ich bei Tuni echt so nice finde, ist, dass man merkt, dass er wirklich keine kleine Community um sich herum hat. Ich bin auf seinem Discord-Server, ich habe mich auf EU5 auch in seiner Heimathafen-Gilde beworben oder für seine Heimathafen-Gilde, obwohl das Hauptaugenmerk doch definitiv Daily Activity ist und ich dafür bekannt bin, ich bin ehrlich, dass ich damit hin und wieder meine Probleme habe, aber ich habe mich eben da auch beworben. Erstens, ganz normaler Spieler, ich will überhaupt keine Extrawurst, ich beziehe das auch nicht drauf. Und zweitens, ich suche mir ja meine Challenges, habe ich gesagt, ich suche mir meine Ziele, ich will mich weiterentwickeln. Das wäre für mich wirklich
der Härtegrad, die Challenge überhaupt, das zu schaffen, in einem Gildensystem, wo ich weiß, dass die Community halt richtig gut und eng miteinander funktioniert, wenn jeder seinen Teil dazu beiträgt. Vielleicht kann ich mich dadurch auch weiterentwickeln. Und das ist der Grund, warum ich mich auf EU5 beworben habe. Hab mir auch schon überlegt, dass ich dann auf jeden Fall einige Server, die ich jetzt spiele oder bis dahin spiele, dann nicht mehr spielen werde. EU3 und EU4 definitiv. Aber das, wird man sehen, ob es mir erstattet wird oder gestattet wird. Ich weiß nicht, wer sich da alles beworben hat, wie die Bewerbungen sind, was das für Spieler sind, ne? Wenn die einfach bessere Referenzen haben, wenn die einfach bekannter dafür sind, daily zu zocken, dann ist es so. Dann werde ich auch damit leben. Ich werde auf EU5 dann auch ein anderes Plätzchen finden, aber tatsächlich war das extra der Beweggrund zu sagen, ich würde mich dort auch gerne bewerben und ich bin da echt gespannt, unabhängig davon, ob ich dabei bin oder nicht, wie das Ganze aufgebaut wird. Auf EU1 bin ich ja Teil eines solchen Mehrfach-Gildenprojekts mit Everpeace, Everlast und Everlight. 3 Gilden in den Top 15, die da extrem eine super gute Rolle spielen. Wenn man die besten Spieler aller 3 Gilden zusammenzählen würde, dann hat man hier eine Gilde, die ganz oben mitspielen kann. Das ist eine mega coole Erfahrung auch, ohne die ich jetzt EU1 gar nicht mehr spielen würde. Nachdem das mit Poena war, wo ich ja auch versucht habe, eigentlich, ich sag mal, schon auch den Magier auch zu pushen. Ich habe super Serverstart gespielt für meine Verhältnisse. Im Midgame hat es dann leider ein bisschen aufgehört. Ich habe immer noch einen guten Char, aber bei Weitem bin ich nicht mehr Top 5 bei den Magiern. Und tatsächlich hatte ich dann auch so ein bisschen meine Probleme mit dem Magier derzeit. Ich hätte wahrscheinlich vielleicht aufgehört, wenn ich nicht in so ein mega großes Mehrfach-Gildenprojekt reingerutscht wäre, was mir dem eben extra Motivation gegeben hat. Aber die Erfahrung, die ich eben auf EU1 gemacht habe, ist halt auch, dass ich natürlich auf EU1 nicht so diesen öffentlichen Druck verspürt habe, wie ich ihn auf EU5 verspüren würde, wenn ich sage, Leute, ich will beim Heimathafen dabei sein. Also das ist für mich halt auch mega interessant und deshalb fand ich schön, dass der Tuny auch diese Worte mal in seinem Realtag reingebastelt hat, weil ich denke, innerhalb seiner Streams und so, die Leute wissen das, die kennen ihn sehr gut, nur konnte ich eben auch noch nicht so viele seiner Livestreams verfolgen und diese Worte haben mich da halt wirklich getroffen. Ich habe mich direkt an S23 zurückerinnert. Aber ich muss sagen, ich habe mich natürlich schon vorher beworben, bei EU5 vor dem Video, ist ja auch klar, weil seine Gildenerfolge sind ja proved, auf einigen Servern. Und das ist schön, mal auch eine andere Facette gehört zu haben, zu Shakes and Fidget, die auch mehr als nur eine Daseinsberechtigung ist. Also dementsprechend weiß ich nicht, was ich jetzt noch sagen wollte. EU5 habe ich gesagt. Ich denke, ich habe auch alle Worte gefunden zu Tuny, die ich finden wollte. Und bin gespannt. Es kommt halt wieder so viel drauf zu. EU4 Elevator, da hofft man natürlich auch Performance, dass das dann auch funktioniert. Wie gesagt, Montag mehr dazu nochmal von mir persönlich. Ich habe eigentlich noch 2, 3 andere Videos, teilweise auch auf Englisch, die ich teilweise auch schon aufgenommen habe, die ich irgendwie mal unterbringen musste. Es ist wirklich, also an Content ist sehr viel da. Aber das ist auch schön. Das ist auch super, ja. Bevor sich jetzt meine Stimme verabschiedet, würde ich euch erstmal noch ein schönes Wochenende wünschen. Haut auf jeden Fall rein, Leute. Macht Tschüss und Servus, euer Basti. Ciao.